Hey ho Kühlkost und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Heute mal ein DIY in Minecraft Kamin bauen für Noobs. Und ja, let's go. So, dann fangen wir mal an. Ja, ich weiß, ein hässliches Skin. Sorry, not sorry. Ich spiele gerade auf meinem Handy und filme das Ganze mit meinem Tablet. Mit DU Screen Recorder unten im Eck. Okay, und wie gesagt, wir bauen einen Kamin. Kamin bauen. Was braucht man dafür? Am besten sollte ich mich zur Kamera drehen. Ja, einmal Ziegelsteinblock, Ziegelstein-Treppe, Ziegelstein, Stufe, Feuerzeug, Glas, halt Zäune, obwohl die abbrennen, glaube ich mal. Und Neverstein. Oder? Ja. Ich glaube, ich sollte es euch auch mal, oh Gott, bin ich doof, euch auch mal zeigen. So. Hier seht ihr es jetzt gleich nochmal. Also, Ziegelstein, Ziegelstein-Treppe, Ziegelsteinstufen, Glas, Neverblock, Feuerzeug und ja, let's go. So, fangen erstmal an, indem wir 2 Blöcke in den Boden bauen und Neverstein-Ziegeln draufsetzen. Dann nehmen wir 2 Treppen davor und Ziegelsteine dahinter. Und ich will nur schnell dazu sagen, ihr müsst es nicht genauso machen, sondern nur so eine Idee. Und hinten macht ihr noch welche hin, beziehungsweise wenn da die Wand ist, dann müsst ihr es ja nicht machen. Ihr müsst aufpassen, dass die Wand nicht aus Holz ist, weil sonst brennt euch euer Haus ab. Ich hatte damit schon manche Probleme. Nun bauen wir noch eine zweite Schicht von diesen Blöcken. Und da vorne nehmen wir einen Boden. Ich nehme mal Steinstufen. Ja, okay, ist jetzt nicht wunderhübsch, aber besser als nicht. Und da solltet ihr doch eher ganze Steine hinsetzen, weil sonst könnt ihr es nie verbinden. So, das sieht doch scheiße aus. Egal, einfach mal weiterbauen. So, dann tun wir da vorne hin, da oben drauf eine Stufe, Treppe, halbwegs okay aus. Ja, dann da die Stufen hin. Und weiter geht's. Dann da hoch, eventuell nochmal Stufen, also Treppen. Ja, sieht halbwegs in Ordnung aus, akzeptabel. Und ja, dahinter vielleicht so. Dann hier überdachen. Und, was? Nicht dahin. Nein, Hilfe. Dort, doch, überdachen. Hinten, noch, der soll da nicht hin. Was ist das? Oh, eine Kuh. Da hinten vielleicht eine Stufe und dann hier. Ach nee, das sieht scheiße aus. So, ja, das geht halbwegs. Ja, ich bin gerade durch die Kamera gelaufen. So. Und jetzt kommt das Ganze Feuer rein. Tada! Oh, wunderschönes Licht kann ich bauen. Ja, upsie, aus Versehen ein Knopf gedrückt. So. Wunderhübsch nicht. Ja, das war ein kleiner Fail, aber sieht sogar akzeptabel aus. Ihr als Kritiker könnt mir gerne Comments schreiben, wie es euch gefällt. Und Feuer, Hilfe, nicht so machen, nein. Weg damit, hören. Wie es euch gefallen hat. Und ja, das war es auch schon mit dem kleinen DIY in Minecraft-Bauanleitung, wo ein kleiner Fail geworden ist. Und jo, das war's auch schon. Habe ich schon gesagt. Tschüss. So, das war's auch schon. Sag ich zum Drehen mal. Danke fürs Anschauen. Und am Ende kommt noch ein kleines Outro.